Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum ASUS N7400P. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Das Problem, das wir heute angehen, sind die komischen Geräusche, die dein ASUS N7400P macht. Solche Geräusche können auf verschiedene Probleme hinweisen, oft sind es lose Teile oder ein defekter Lüfter. Wenn du diese Probleme nicht zeitnah behebst, kann das zu ernsthaften Schäden an deinem Gerät führen. Daher ist es wichtig, schnell zu handeln. Für die Reparatur benötigst du einige Werkzeuge. Du wirst einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Pinzette, einen Schraubenzieher mit flacher Klinge, sowie eine antistatische Matte und ein paar Ersatzschrauben brauchen. Beginnen wir mit der Öffnung des Geräts. Achte darauf, dass du an einem sauberen, gut beleuchteten Ort arbeitest. Entferne zuerst alle Schrauben an der Unterseite des Notebooks. Sei vorsichtig, die Schrauben sind unterschiedlich lang, also merke dir, wo jede Schraube hingehört. Hebe dann vorsichtig die Abdeckung ab, um Zugang zu den internen Komponenten zu erhalten. Jetzt können wir den defekten Lüfter lokalisieren, der oft die Ursache für die Geräusche ist. Der Lüfter ist in der Regel in der Nähe der Kühlkörper montiert. Wenn du ihn gefunden hast, überprüfe, ob er blockiert ist oder ob die Lager verschlissen sind. Um den Lüfter zu entfernen, musst du alle Schrauben lösen, die ihn halten, und dann vorsichtig das Kabel abziehen, das ihn mit dem Motorboard verbindet. Denke daran, beim Abziehen vorsichtig zu sein, um die Kontakte nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den alten Lüfter entfernt hast, installiere den neuen. Achte darauf, die Schrauben gleichmäßig festzuziehen, um ein Verziehen zu vermeiden. Schließe das Kabel wieder an das Motorboard an und stelle sicher, dass es festsitzt. Bevor du das Gerät wieder zusammenbaust, überprüfe, ob alle Kabel richtig verbunden sind und keine lose Teile herumliegen. Setze dann die Abdeckung wieder auf und schraube sie fest. Zum Schluss teste dein Gerät, um sicherzustellen, dass der Lüfter ruhig läuft und keine Geräusche mehr macht. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, halte dein ASUS N7400P sauber und frei von Staub. Stelle sicher, dass die Lüftungsöffnungen nicht blockiert sind und führe regelmäßige Wartungsarbeiten durch. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.